10 Mixtipps in 5 Minuten klingt verrückt? Ist es auch, aber wenn du dich eh nur dafür interessierst, wie etwas geht und nicht auch warum, dann habe ich hier für dich den schnellsten Mixtipp-Marathon im deutschsprachigen YouTube, der deine Produktion definitiv auf das nächste Level hebt. Und falls dir das hier etwas zu schnell gehen sollte, dann kannst du das Video ja auch auf halber Geschwindigkeit abspielen oder du wartest einfach bis später, da verrate ich dir dann, wo du das Ganze noch ausführlicher finden kannst. Okay, hast du dich angeschnallt? Los geht's! Mit Delay-Einwürfen kannst du bei deinen Vocals ganz einfach einzelne Wörter hervorheben oder Lücken im Arrangement füllen. Dazu duplizierst du die Vocal-Spur und lädst in die Plug-In-Kette das Delay-Plug-In deiner Wahl. Die Delay-Zeit und das Feedback stellst du so ein, wie es dir gefällt und den Mix-Regler auf 100% wet. Jetzt noch das gewünschte Wort freischneiden, runterkopieren, Fade-In und Fade-Out nicht vergessen und schon hast du den perfekten Delay-Einwurf. Ist dir deine Snare zu kurz, zu knackig oder hat vielleicht zu wenig Snare-Teppich? Kein Problem, denn mit dem kostenlosen Plug-In Snare-Bass von Waves Factory kannst du deiner Snare nicht nur künstlich einen Teppich und etwas mehr Raum verschaffen, mit dem Mix-Regler kannst du auch noch festlegen, wie viel oder wie wenig davon erklingen darf. Einfach top! Wenn dein Bass undefiniert und das Fundament instabil sein sollte, dann hilft folgender Trick. Dupliziere zunächst deine Bassspur komplett. Lade dann in beide Spuren einen Equalizer und rute beide Spuren wieder zusammen auf einen gemeinsamen Bassbus. Auf dem einen Kanal mit dem Equalizer schneidest du dann mit dem Highcut alles oberhalb von zum Beispiel 100 Hz ab, bei dem anderen alles unterhalb von 100 Hz. Den tiefen Bassanteil kannst du jetzt mit einem Kompressor stark komprimieren, sodass er immer ein stabiles Fundament liefert. Den oberen Anteil kannst du dann mit einem M-Plug-In verzerren, komprimieren und so weiter und dann beide per Fader auf dem Bassbus wieder zu einem Sound zusammen mischen. Benutzt du auch ein 1176, um deine Vocals zu komprimieren? Hier sind mal meine Standardeinstellungen für Vocals beim 1176. Also Ratio 4 zu 1. Mittlere Attackzeit, schnelle Releasezeit. Achtung, hier ist beim Rechtsanschlag des Knopfes die schnellste Einstellung, nicht links. Dann mit dem Input so hoch regeln, dass die lauten Stellen bis zu 10 dB komprimiert werden und anschließend den Output so weit runter regeln, dass du nicht um Längen lauter aus dem Plugin rausgehst, als du reingehst. Sollten deinen Drums noch Punch und Energie fehlen, dann kannst du sie parallel komprimieren. Dazu die Drums vom Drumbus aus per Cent auf einen separaten Bus schicken, in den du dann einen Kompressor deiner Wahl reinlädst. Ich hier zum Beispiel einen 1176. Jetzt die Ratio auf den höchsten Wert oder wie ich hier den All-Button-Modus wählen, Attack und Releasezeit auf die schnellsten Werte oder je nach Geschmack einstellen und dann mit Input- und Output-Regler so spielen, dass er ständig am Anschlag komprimiert, aber aufpassen, dass er nicht zu laut rausgeht. Das Ganze dann nach Geschmack per Fader einfach hinzumischen und Bums, knallen deine Drums. Ist dein Low-End im Mix matschig und undefiniert, dann hilft es oft auf allen Spuren, die nicht Bass oder Kickdrum heißen, mit einem Low-Cut unerwünschte tiefe Frequenzen wegzuschneiden. Dazu einfach einen Equalizer in diese Kanäle reinladen und mit einem Low-Cut-Filter so weit wegschneiden, bis der Klang des Signals dünner erklingt, dann wieder etwas zurückregeln und das auf allen Kanälen, die überflüssige tiefe Frequenzen enthalten. Um deinen Song mal eben lauter zu machen, ohne dafür einen Mastering-Kurs absolvieren zu müssen, nimm einfach den Limiter aus deiner DAW. Stell Ceiling und Threshold auf minus 1 dB und regel nun mit dem Input so weit hoch, bis die gemittelte Lautheit in RMS gemessen, sich im Schnitt so bei minus 12 dB RMS einpegelt. Apropos, willst du dann noch wissen, wie laut dein Song insgesamt ist? Dann installiere dir doch den kostenlosen Julian-Laudnismeter und lade ihn hinter den Limiter auf deinem Masterbus oder wie ich hier bei Studio One in den Post-Bereich vom Masterbus. Öffne den Julian und lass deinen Song einmal von vorne bis hinten durchlaufen und du erkennst an dem Wert L-U-F-S-I für Integrated, wie laut dein Song ist. PS, wenn du den Song schnell mal eben exportierst und danach in den Julian reinguckst, dann kannst du noch schneller als in Realtime gucken, wie laut dein Song eigentlich wirklich ist. Das letzte Quäntchen Dynamik für die echte Achterbahn der Gefühle in deinem Megasong bekommst du übrigens mit Automation auf dem Masterbus hin. Dazu einfach per Lautstärke-Automation den Fader vom Masterbus am Anfang des Songs so auf, sagen wir mal, minus 2 dB stellen und dann im Verlauf des Songs immer mal so 0,5 bis 1 dB lauter und leiser werden, bis der Fader beim letzten Refrain dann automatisiert auf 0 gefahren wird. Und mit der Taste A kannst du dir die Automation direkt anzeigen lassen oder auch wieder ausblenden. Bevor ich zum letzten Tipp komme, nur eine kleine Anmerkung meinerseits. Geht dir dieses Tipp-Spektakel nämlich bis hierhin zu schnell, dann verlinke ich dir am Ende nochmal eine Playlist, in der zu jedem Schnelltipp aus diesem Video nochmal ein ausführliches Video mit Klang- und Anwendungsbeispielen zu finden sind. Und falls dir dieses Video bis hierhin schon gefallen sollte, dann zeig's mir gerne über einen Daumen nach oben und mit dem Klick auf den Abo-Button verpasst du in Zukunft auch kein weiteres Video wie dieses hier mehr. Aber jetzt zu einem der hilfreichsten Tipps für mich persönlich. Hast du mal eine Einstellung aus Versehen verstellt oder möchtest sie wieder zurücksetzen auf den Standardwert, dann klick mal bei gehaltener Alt-Taste auf den jeweiligen Knopf oder auf den jeweiligen Regler. Meistens springt dieser dann nämlich auf seinen Standardwert wieder zurück. Bingo! Nicht nur das Wie, sondern auch das Warum erkläre ich dir nochmal ausführlich in den Videos dieser Playlist hier. Da sehen wir uns dann gleich wieder. Bis dahin, mach's gut und jassu!